Vor langer Zeit, vor ungefähr 100 Jahren, hat man seine Füße ganz anders gepflegt als heute. Damals gab es kein Internet, keine elektrischen Feilen, keine teuren Spa-Behandlungen. Es gab nur das, was man zu Hause hatte: Hausmittel, Fantasie und ein bisschen Erfindergeist. Und heute, im Jahr 2025, teste ich, ob diese alten Tipps wirklich funktionieren oder ob sie kompletter Quatsch sind. Tipp Nummer 1: Warmes Wasser mit Essig. Laut einem Ratgeber von 1920 sollte das die Haut weich machen und Gerüche entfernen. Also, Essig rein, Füße rein, 15 Minuten warten. Ja, die Haut fühlt sich weich an, aber der Geruch, das ist wirklich nichts für empfindliche Nasen. Tipp Nummer 2: Barfußlaufen auf feuchtem Sand. Früher hieß es, das regt die Durchblutung an, also Schuhe aus, loslaufen. Ja, es kitzelt, ja, es macht wach, aber gegen Hornhaut ist das eher ein Langzeitprojekt. Tipp Nummer 3: Fußbad mit frischen Kräutern, Minze, Kamille oder Salbei. Der Duft, herrlich. Und tatsächlich, die Füße fühlen sich danach wunderbar gepflegt an. Das könnte ich mir öfter gönnen. Und jetzt mein Lieblingshausmittel, Natron. 3 Esslöffel ins Fußbad, 15 Minuten einweichen und die Hornhaut lässt sich super leicht entfernen. Sorry, liebe 1920er, aber hier gewinnt ganz klar die Moderne. Also, manche Tipps von damals funktionieren erstaunlich gut, andere eher nicht. Soll ich als nächstes 100 Jahre alte Beauty-Hacks fürs Gesicht ausprobieren? Schreib's mir in die Kommentare, abonnieren nicht vergessen und wenn's dir gefallen hat, gerne liken und teilen, damit mehr Leute sehen, wie verrückt Fußpflege früher war.